Do you drink it, or is it like perfume? I'm not interested, just curious. Ach ja, die kleine Parvati. If I had to look at those yellow walls all day, I'd make a point to sleep on the roof. Oh, ein Huhn. Achso, das is wieder so ein Wachroboter, gell? Wart einmal kurz, was haben wir denn da jetzt alles? Felix. Ach so, den müssen wir auch noch ausrüsten. Na, da will ich gleich. Da will ich, oder is, ach so, wart einmal. Deine Überzeugenfertigkeit wird erhöht, wenn Felix in der Gruppe ist. Das machen wir. Was haben wir denn dann da? Erhöht den Schaden, wenn der Begleiter. Oder wart einmal. Plus 10 Überzeugen. Anwenden. Ja. Okay, jetzt muss ich nochmal aufs Tagebuch schauen, weil wie du siehst, wir haben jetzt da relativ viele Aufträge bekommen. Das freut mich natürlich, gell? Schau dir das an, was wir da jetzt alles mitnehmen müssen. In der Patsche, rette Jameson, Alter. Ja, wir fangen eins nach dem anderen an. Bauen, Außen und Entern. Und dann haben wir da noch ein bissel was. Okay. Weißt, wenn ich alleine unterwegs wär, würd ich fladdern, was es Zeug halt. In Deckung gehen und dann, ja, fertige Boni. Ach du Scheiße. Pläne. Auf was haben wir uns jetzt da einlassen, ha? Alpha-Müter. Let's take him down! Au! Alles klar. Yes! Ich liebe euch zwei. Hey, cool. Endlich einmal Begleiter, die zu was fähig sind. Geil. Wir werden jetzt einmal ein bissel weitermachen. Die Punkte brauchen wir jetzt dabei, glaub ich, eh noch nicht. Nö. Sobald wir's brauchen, können wir sie einsetzen. Think we'll find any freakish experiments locked away in there? All right, here we go. Au. Okay, Schnellreiselabor entdeckt. Wir haben jetzt von denen so viel, weißt? Rüstungsteile. Wir müssen die Rüstung unbedingt aus, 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 aus. Ach, ich liebe meine zwei Begleiter. Endlich einmal fähige Begleiter. Au! Es waren nur ein paar Drogen. Shit. Shit. Sind beide down, ne? Ja, sicher. Scheiße. Aber wir haben ja genug für die Drogen. Ah, du Drecksau. Ich hasse Kotzen. Also, kotz mich nicht an. Da leider. Typisch, typisch Rollenspiele. Irgendwelche Drogen haust du immer in die Batterie. Na, komm her da. Au. Ich glaub, wir werden die Punkte gleich vergeben. Haben wir wirklich keine Muni mehr? Na. Das ist natürlich blöd. Hier bin ich. Da kannst du die Drogen einhauen in die Batterie. Ah. Kurzer Augenblick. Wie verteilen wir denn die Punkte? Langwaffen, schwere Waffen, Handfeuerwaffen. Wir haben dort mal 5 Punkte vergeben. Da ein Punkt, da zwei Punkte, da ein Punkt und dann werden wir da noch einen Punkt vergeben. Genau. Hä? Ich hab schon alles vergeben, Spiel. Willst mir jetzt narrisch machen? Also anwenden. Na endlich. Oh. Annehmen. Einen Vorteilspunkt. Was nehmen wir denn? Händlerpreise. Plus 50 Kilo Tragekapazität. Waffen, Rüstungshaltbarkeitsverlust. Sprintgeschwindigkeit, Gehgeschwindigkeit, 25 Schaden, wenn du alleine unterwegs bist. Ah, das haben wir schon. Du bist sehr effizient, was das Mitnehmen von Dingen angeht. Vielleicht hättest du Lastenträger werden sollen. Okay, haben wir schon. Die sind nicht langsam, du bist einfach schnell. Du kümmerst dich besser um deine Waffen und die Rüstung als die meisten Leute. Oder? Wart amal. Was? Händler haben mehr Munition, Verbrauchsgegenstände. Jo. Super. Ich hätt eigentlich sollen in die Waffen investieren, gell, dass ma da a bissl mehr kriegen. Aber nö, was tu ich? Händler. Nee, ganz gscheit. Bersch, du bist so ein Trottel. Wo sind denn meine zwei Jungs da? Sorry, Mädel. Plasmagewehr. Wart amal. Wo is denn das Inventar? Da. Wie haben wir da jetzt so viel Waffen gekriegt? Taktische Schrotflinte. Abgesägte Schrotflinte, leichtes Sturmgewehr. Stufe 8. Ich glaub kaum, dass ma das schon nehmen können, oder? Wow, schaut gut aus. Nehmen ma mal. Sie meinen? Wir können nochmal verkaufen oder kaufen. Ha! Bersch, du bist so geil. Muss ich mich grad einmal selber loben. Das tu ich eh sehr selten. Was is denn das? Schwere Munition. Rüstung Stufe 9, schwer. Ah, das is Stufe 11, das haben wir noch net. Gyroskop. Leichte Muni. Wart mal. Was haben wir denn da? Stufe 9, 9, 9, 7, 11. Schwer. Wer auch immer gesagt hat, dass die beste Verteidigung ein fortschrittlicher Angriff sei, trug vermutlich diesen Helm. Ja, okay. Jetzt müssen wir eh wieder a bissl Muni sammeln. Elite-Soldatenkörperpanzer. Taschenuhr, die können ma auch vertrödeln. Oh. Sicherheitsrelevante Situation. Alle Angestellten melden sich bitte an ihren zugewiesenen Arbeitsplätzen. Verdächtige Aktivitäten sind dem nächsten Anlagensicherheitsingenieur mitzuteilen. Keine Lust mehr auf juckende Verätzungen? Probiere Auntie Cleos hochwertige Feuchtigkeitscreme mit Borstduft. Aufzugsabriegelung, Korridortür. Korridortür entriegelt. Gemäß Protokoll, bla bla bla. Okay, verlassen. Na gut, Parvati. Finder, please pay your gravesite fees. You're getting through! Oh, that's the last of him. Wenigstens hammer da noch überall a bissl Muni. Gleich mal alles durchladen. Dann erleben wir somit später keine böse Überraschung mehr. Okay, irgendein Gel. Rüstungsteile, wir müssen uns dann später eh nochmal um die Rüstung auch alles kümmern. Rüstungsteile. Knacken. Oh. Ja, oh. Oh. Wow. Da krieg ich im zarten Garten an geilen Horten. Roseway Gärten, ich will aber da weiterschauen. Wart einmal. Entschuldigung. Ja, ich hab jetzt grad wieder ein paar Tage nicht gespielt, jetzt muss ich wieder ein bissl nachschauen. Dialogfertigkeiten. Oh. Wissenschaft. Oh Gott. Here we go. Oh, war das schnell. Das sind schnelle Viecher, bist du deppert. Nehmen wir auch mit. Irgendwer hat mir irgendwo was mit 12 Schritt angezeigt. Also da. Pläne, das ist unter uns. Rapped, mimicking a human's voice. I saw that in a serial once. Ist mir jetzt einmal wurscht, ich nehm jetzt einmal alles mit, was ich find. Wir können's brauchen. Wart, steck weg die Waffen. How the... Wait, I know you. You're responsible for the Emerald Vale fiasco. How the hell did you get in here? Erst habe ich die Raptidons erschossen, dann bin ich die Treppe rauf und dann... Ich bin ziemlich gewieft, oder die Raptors sind nicht besonders aufmerksam. Such's dir aus. Wen juckt's? Lass uns hier verschwinden. Erst habe ich... Machen wir das. No, not... I don't care about the beasts. I care about the front door. This is an egregious breach of protocol. How'd you get in? Oh, Anton hat mich geschickt, dich zu holen. Um ehrlich zu sein, haben die Raptidons die Hauptarbeit geleistet. Ich glaube, die wissen nicht, was ein Schloss ist. Spielt das eine Rolle? Du bist nicht mehr gefangen, lass uns abhauen. Ja, der Anton. Ugh, can't use the centrifuge without supervision. Can't file reports without him double-checking their every word. Can't save myself from mortal peril. It's like he thinks I'm a child. His hands-on management style is coming to a point of contention, I tell you. Du bist genervt, weil er mich geschickt hat, dich zu retten. Beschwer dich bei ihm, wenn du möchtest. Und jetzt Abmarsch, bevor noch mehr Raptors hier auftauchen. Vollidiot.